Eins. Autofahrer Erfinderinnen, Scheibenwischer. Also das ist Scheibenwischer hier. Das ist Scheibenwischer. Wiper. Fenster Erfinderin Firma. Okay, Sanjay, du kannst vielleicht das mal lesen. Okay. Am Anfang, ja. Beginn. Ich möchte über eine Erfindung aus meinem Land schreiben. Ich komme aus Montgomery, Alabama in den USA. Meine Erfinderin kommt auch aus Alabama, aus Greene County. Sie heißt Mary Anderson und lebt von 18... Lebt oder lebte? Lebte von 1866 bis 1953. 1903 hat sie den Scheibenwischer erfunden. Okay, also sie hat das erfunden. Also schon seit Was kommt hier? Scheibenwischer. Scheibenwischer. Richtig. Perfekt. Scheibenwischer. Gibt es also schon seit Scheibenwischer gibt es also schon seit 111 Jahren. Mit dieser Erfindung können Autofahrer auch bei Regen und Schnee dieser fahren. sehr gut. Also richtig. Das ist so. Dann kann Prithi weiter. Warum Mary Anderson diese Erfindung machte? Bei einem Besuch in New York City im Winter 1902 musste sie auf Straßenbahn fahren. Die Fahrer hatte das Fenster offen, weil er bei Schnee und Regen nicht gut sehen konnte. Es war sehr kalt und auch gefährlich, also machte Mary Anderson zu Hause ein Kissen und eine Firma baute das erste Modell. Okay, stopp. Also hier ist dann eine Firma. Eine Firma und hier das Fenster. Hier haben wir die Geschichte gehört. Wie kam das eigentlich? So, bei einem Besuch in New York City im Winter im Jahr 1902 musste sie auch Straßenbahn fahren. Also musste die Straßenbahn fahren bedeutet mit der Straßenbahn fahren. Sie hat das nicht gefahren. Sie war da und der Fahrer hatte das Fenster offen and the driver had window open. Also das heißt, das Fenster war offen. Und warum war das offen? Weil es regnete und er konnte nicht gut sehen. Und deshalb mit dem offenen Fenster wollte er das richtig sehen. Das war dann der Grund. Also, sie dachte, was kann man machen? Weil er Schnee und Regen nicht gut sehen konnte. Weil er bei Schnee und Regen, er war eigentlich nicht in der Lage, richtig bei dem schlechten Wetter sehen. Und deshalb hatte er das Fenster an. He could not see. Das war der Grund. Also machte Mary Anderson zu Hause eine Skische. Also zu Hause hat sie das richtig vielleicht Skische gemacht. Skische ist eine Schema. Sketch. Skische ist Sketch. Also sie hat zu Hause ausgedacht, wie kann man das machen. Sie war vielleicht Ingenieurin oder mindestens konnte sie was. Es war dann kalt und dann auch gefährlich. Unterwegs, der Fahrer fuhr
aber das Fenster war offen, es war kalt und wenn es kalt ist, dann ist das auch manchmal gefährlich. Also, warum ist das gefährlich hier? Er wollte sehen, aber er konnte nicht richtig sehen. Dann hat er vielleicht auch draußen gesehen, wer weiß. So, it was risky, gefährlich. Also machte Marie Anderson zu Hause eine Skizze und eine Firma baute das erste Modell. So hat vielleicht eine Firma dann auch geholfen. Klar, nächste Person, dann Rishma, du vielleicht? Yes, sir. Aber Die auto industry Industrie. hatte keine Interesse erste auf 1920 die Production von Autos war viel höher. Höher. Baute man Autos mit Scheibenwischen. Ich finde es toll, dass eine Frau diese Erfindung gemacht hat. Es gibt viele Erfinder, aber nur wenig Erfinderinnen. Aha. Edison 22 USA. PS. PS auf dem Foto war ich das erste Mal Auto in Deutschland. PS ist Postschrift. Also sie hat hier schon das fertig gemacht, aber dann PS. Oh, एक बात और बतानी थी आपको. PS. Auf dem Foto fahre ich das erste Mal Auto. Jetzt, sie fährt das Auto zum ersten Mal in Deutschland. Also deshalb hat sie das Foto mitgeteilt. Und hier kommt dann Erfinderinnen. Oh, das auch zwei. Nein. Autofahrer, zwei, drei. 2 mal 2 geht nicht. Entschuldigung. Also 4 war erfunden. Das ist 2. Und das war 3 dann. Ja, das war 3. Das war dann 4. Und Fenster ist 4. Firma ist 5. Und dann hier 6. Erfinderin ist 6. Klar. Erfinderinnen. Wenige Erfinderinnen. So, wie heißt die Erfinderin? Wie heißt die Erfinderin? Haben Sie das schon verstanden? Es geht um Scheibenwischer. इस Scheibenwischer का कैसे आविष्कार हुआ? Diese Geschichte haben wir hier gelesen. Und es war vielleicht in New York, hat diese Frau, also diese Frau bedeutet Erfinderin. Sie war auch unterwegs und der Fahrer konnte nicht richtig durchs Glas sehen. Und damals gab es kein Scheibenwischer. Scheibenwischer, Wiper. Damals, vor 100 Jahren, ja, also mehr als 111 Jahren, damals gab es, und jetzt vielleicht noch, damals, also, wurde zum ersten Mal dann Scheibenwischer erfunden. So, इसका invention हुआ for the first time in 1902, vielleicht, damals. Aber die Industrie hatte keine Interesse. Die Industrie hat keine Interesse gezeigt. Sie dachten, dass das ist nicht so wichtig. Aber ab 1920, from 1920, da wurden
diese Autos noch produziert, dann kam das eigentlich. Okay. Und wie hast du das gelesen? Reshma, was ist das? Man. Mann. Man. Also das ist Mann und das ist Man. Doppelkonsonant wird half. Okay? Whenever you see double consonant, it becomes half. Zum Beispiel, was ist das? Mittel. Mittel. So half. Mittel. Mittwoch. Mittwoch. Doppelte wird dann half. Mittwoch. Mittel. Mann. Okay. Entschuldigung, Sir. Bitte schon. Angad hatte zwei Themen in der Prüfung. Erste ist Fahrradfahren und zweite ist Umzug. Umzug. Oh, wunderbar. Wir haben vor 2 Tagen vielleicht. Ja. Ja, ich habe schon mit ihm kurz geredet. Gerade vor dem Unterricht. Beide sind einfach. Jetzt schon. Wunderbar. So, dann bekommt er Zertifikat von B1 in A2. Wunderbar. Ja, aber er hat nur für Sprechen, na? Ja, Umzug war unser Stammtischthema. Alle Themen, die in der Prüfung bekommen werden, sind schon da. Oder diskutieren wir. Das sollte kein Problem sein. Wenn Sie mitmachen, dann schaffen wir. B1 में एग्जाम में जो भी टॉपिक आएगा, जो भी आज या 5 साल बाद जो भी टॉपिक आया करेंगे, उसमें से मैक्सिमम टॉपिक स्टाम्टिस में या तो हो चुके हैं या हो चुके होंगे. Also wir haben eigentlich, wir hatten 1000 Stammtische gehabt. Also das sind dann die einfachsten. Meistens werden diskutiert automatisch und immer wieder. Stammtischthema für morgen ist Unfallerfahrung. So wenn wir Tag um Tag oder Tag für Tag solche Themen diskutieren, dann haben wir natürlich keine Angst. रोज ही स्टाम्टिश में तो कुछ बोलते हैं हम लोग, मान लो, और आप लोग क्लास में नहीं हो तो कम से कम वो बाद में आगे पीछे भी सुनते हो. Dann haben Sie Ideen genug. Sie haben dann keine Mangel. Ideenmangel mindestens. Das schaffen Sie. Ja? सर Entschuldigung. Ja, bitte. सर आपने अभी बोला wir Tag und Tag deutschen Thema diskutieren. तो ये ऐसे गलत नहीं होगा कि आप वर्ब अपन बहुत आगे लेके जा रहे हैं. Tag. Tagtäglich. Tag and Tag. Ja? बट वर्ब अपन इतना आगे लेके जा रहे हैं तो उससे वो गलत नहीं होगा. कैसे? जैसे इंग्लिश में बोलते ना कि डे बाय डे और एवरी डे वी आर जर्मन कोर्स डिस्कसिंग. तो डिस्कस वर्ब एक बार तो डिस्कस है वो बहुत आगे आ गई तो वो गलत नहीं होगी. Wir machen das Tag und Tag. Verb sollte immer an zweiter Position sein. Okay. Wir haben das Tag und Tag. So, Wir Tag und Tag und deutsche Kurs, das ist das Subjekt. so Verb sollte immer an zweiter Position sein. Normalerweise, ja. Wir machen das tagtäglich, Tag und Tag, Tag für Tag. So alles ist Subjekt. Was? Alles ist Subjekt. Subjekt. Ja, alles. Okay. Also das hängt davon ab. Alles ist wichtig. Hier ist alles Subjekt. Wir brauchen alles. Hier ist das Objekt. Man kann nicht so sagen, dass das Nominative oder Akkusativ ist. So, you cannot say alles ist Subject. It depends. अगर तुम बोलो alles ist gut, now it is subject. But the moment you say wir brauchen alles, now it is object. Verstehst du?
Ja. Hier hatten wir nur alles. Was anderes gab es hier nicht. Aber hier haben wir Nominativ schon. Wenn hier Nominativ etwas ist, dann ist das Akkusativ natürlich. So ये डिपेंड करता है जिसकी बात कर रही हो वो किधर खड़ा है. Is it nominative? Is it subject? Or object? It depends. Yeah. You can't say Devkaran is nominative. Devkaran can be accusative. देवकरण इष्ट नॉमिनेटिव. इस सेंटेंस में देवकरण नॉमिनेटिव है कि नहीं? देवकरण इष्ट नॉमिनेटिव. हाँ, इसमें नॉमिनेटिव ही है. हाँ, क्योंकि सर वर्ब भी इष्ट है तो वैसे नॉमिनेटिव हो गया. देवकरण इष्ट नॉमिनेटिव. अगर देवकरण नॉमिनेटिव है तो फिर ये क्या है? ये भी नॉमिनेटिव है. ये भी नॉमिनेटिव है क्योंकि नॉमिनेटिव ये है ही एक ही चीज. बिकॉज if the verb is nominative, then both sides the same thing is there. Okay, alles klar. Also wieder hier zum Thema. Marie Anderson kommt aus Montgomery, eine Stadt in den USA. Ist das richtig oder falsch? Richtig. Marie Anderson. Ja? Ist das richtig oder falsch? Richtig. denke falsch. Ich denke auch. Ja. Es kommt out aus Alabama. Alabama, aber Marie Anderson, wer ist Marie Anderson? Marie Anderson ist Erfinderin. Ja, aber es ist nicht Marie Anderson. Es ist diese Frau. Diese Frau ist Lauren Addison. So Lauren Addison kommt aus Montgomery, aber nicht Marie. Marie kommt. Sir, Montgomery is a city and Alabama is a state. Yeah. Yeah. Yes. That's why it is wrong. Because state की तो बात ही नहीं करी ना. The statement is Marie Anderson kommt aus Montgomery. Eine Stadt. It's a city in US. Montgomery ist Stadtteil. Ja, das ist die Stadt. Und das ist dann Bundesland. So, although this lady who is writing this text and that Erfinderin, they both come from the same state, but not from the same city. Also deshalb ist das falsch. Ja. Klar? Das ist dann falsch. Okay. Und dann vielleicht liest Silpa 2 und 3. Oh, sie ist vielleicht beschäftigt. Dann kann Arpit. Es ist richtig. 2. Lies mal. Du musst Ja, jetzt lesen. Okay. Zwei Anderson ist die Erfinderin von Scheibenwischer. Das ist richtig. Das ist richtig. Also Marie Anderson, das heißt Anderson, sie ist ja Erfinderin. Klar. Noch eins. Oder Reshma? Ja, sorry sir, my mic was off. Sorry. Okay, alles klar. Ja. 3 dann. 3. Scheibenwischer gibt es seit Anfang des 19. Jahrhunderts. 19. 19. Jahrhundert. Ist das richtig oder falsch? Das ist falsch. Richtig. Richtig. Falsch. Falsch. 1953 तक भी गया था. 19, falsch. Das ist falsch? Ja. Also das war dann schon 20. Jahrhundert. Ja. Ja. Also 19. No. 1900 is 1800 to 1899. Yes. So,
1899. This is 19th century. But the moment Where that is 19 Jahrhundert, vor 19. Jahrhundert bis 20. Jahrhundert, das ist das ist dann 20. Jahrhundert. ja. From 1900, 20th century starts. Now it is 2021. So it is not 20th century, it is 21st century. आगे चलता है ना? 21. Jahrhundert. Yeah. So im Jahr 2000 begann 21. So ist dann das Falls. Verstanden oder? Noch nicht sicher? Yes, sir. Ja, klar. Jetzt, nächste Person, Reshma. Anderson hat die Idee. Was ist das? Idee Idee. für einen Schalter in einer Straßenbahn in New York. Richtig oder falsch? Richtig. Das ist richtig. Sie hatte Idee, weil der Fahrer es schwer hatte. Fahrer hatte Problem, er konnte nicht richtig sehen. Das Wetter war kalt, aber er fuhr also mit offenem Fenster. Okay, dann next. Das Interesse der Autoindustrie war von Anfang an sehr groß. Nein, falsch. Autoindustrie hatte am Anfang keine Interesse. Falsch. Autoindustrie hatte kein Interesse. Ja, aber die Autoindustrie hatte am Anfang keine Interesse. Später hatten sie, aber am Anfang nicht. Not in the beginning. Ja, so war es. Und was ist dann die zweite Hausaufgabe? 227. 227. Hier. 13. Ja. Wie war das? Bärchen. Gummibärchen. Hans Riegel aus Bonn. Also, Gummibärchen. Habt ihr schon gegessen? Ja. Haribo. Haribo, das ist die Firma. Diese Firma ist sehr bekannt für Gummibärchen, Bären. Das ist Haribo. Und hier gibt es kleine Bärchen. So, das sind alle Bärchen. Ja, das sind alle Bär. Was ist Bärchen? Was ist Bärchen? Bier. Bier, Bhalu. Aber Bärchen, das heißt kleine. So das sind, sie sehen eigentlich wie Bärchen aus. ये छोटे छोटे भालू हैं सारे. Ja. It's called gummy bears. Gummi? Gummy bears. Gummy bears. Gummibärchen. Genau. Aber diese Firma ist sehr bekannt. Eine deutsche Firma. Haribo heißt die Firma. Hans Riegel aus Bonn. Das ist dann die Verkürzung. Jo, aus Deutschland. Haben Sie gegessen? Ja, ich habe schon. Nur einmal oder zweimal. Oder ja. Ich habe für meine Studenten gebracht. Einmal. Einige Kilos. Ja, damals, ja, für meine 200 Studenten brachte ich. Und dann war das wirklich richtiger Spaß. So ein Bärchen geht um die Welt. Diese Person hat Haribo, heißt diese Person. Und diese Firma heißt auch Haribo. Hans Riegel aus Bonn. Haribo.
Wer hat das erfunden? Also 1922 wurde das erste Gummibärchen geboren. पहला भालू का बच्चा जन्मा था. Bedeutet, also Bärchen, die Bonbon, okay, ja. Und dann, sie haben auch ein Motto, Lied, Haribo macht Kinder froh. Am Anfang war das unter Kindern sehr beliebt. Unter Kindern means among children, बच्चों के बीच. Haribo war sehr bekannt. Und dann war das Lied, Motto, Haribo macht Kinder froh, gesungen. Aber sie haben das Motto geändert. 1955, seit 1935, since 1935, this is the motto. Slogan, motto für die Firma. Haribo macht Kinder froh. Haribo is the Firma. Diese Firma macht Kinder froh. This company makes children happy. Und dann haben sie noch ergänzt and they have added to this line und Erwachsene ebenso, Jovijo. So earlier this company used to make kids happy. Now this company also make adult people happy. Also das heißt, die Erwachsene essen das auch gerne. Erwachsene ebenso ist auch diese Weise. Und sie verkaufen eigentlich. Wie viele Gummibärchen werden jeden Tag verkauft? Wie viele? How many are produced every day? 80 Millionen. 80 Millionen bedeutet 8 Crore? Ja. Ja. Mein Gott, jeden Tag so viele werden produziert und verkauft. Richtiges System haben sie. Und in wie vielen Ländern? Vielleicht überall in der ganzen Welt. Und 6000 Menschen, Mitarbeiter, arbeiten für diese Firma. In mehr als 100 Ländern transportiert und verkauft wird. Normalerweise, wenn wir was verkaufen, dann denken wir örtlich. Wir denken lokal und nicht global. Und deshalb werden wir nicht so große Unternehmer. Die Firmen, die aus Deutschland kommen, die Firmen, die aus Amerika kommen, sie denken global und sie sind sicher, unser Produkt wird verkauft. Und wir denken, in meiner Kolonie sollte ich verkaufen. Das ist leider so. So denken wir nicht so groß und großartig. Sie verkaufen schon in 100. Und das ist nicht eigentlich nur mit diesem. Fast 2000 Firmen arbeiten in Indien. Deutschland ist ein kleines Land, relativ klein, wenn wir mit Indien vergleichen. Das ist relativ ein kleines Land. Also so groß wie Rajasthan. Und 2000 Firmen arbeiten in Indien. Und wenn diese Firmen in Indien arbeiten, sie arbeiten schon auch in China. Sie arbeiten auch in anderen Ländern natürlich. Und wie viele Firmen von Indien arbeiten in Deutschland? So viele, aber nicht. Natürlich, nicht so viele. So diese Firmen sind so international bekannt. Wie viele Firmen gibt es dann? Deutschland hat 3,4 oder 6 Millionen Bürger. Und sie haben auch Millionen Firmen. Wissen Sie das? Also das heißt, sie sind als Unternehmer geboren. 83.6 इतनी मिलियन उनकी पॉपुलेशन है. And
klar. Also das ist dann die Sir, where Frage Tuition? Ja, welche Fragen stellen Sie? Ja, Sie sollten Fragen stellen und antworten. Bitte schon, ein nach dem anderen. Ja, Wann wurde der erste Bundeswehr geboren? wann wurde es geboren? Wann wurde? 1922. Das erste, nicht der erste. Das erste. Das ist Bärchen, Schen ist immer das. Mädchen, Kaninchen, Händchen, das. ja. Stulzen, Mütterchen, Taffelchen. Okay. Zwei. Next. Zwei Wer wurde Bundeswehr erfunden? Mhm. Antworten ist Wer? Hans Riegel. Wer hat das erfunden? Wer hat das erfunden? Hans Riegel aus Bonn. Das ist der Name. Name von dieser Person. Hans Riegel aus Bonn. Next. Next. Wie viele produziert Bundeswehr täglich? Noch einmal. Wie viele produziert täglich Bundeswehr? Wie viele Gummibärchen werden täglich produziert? Das ist passiv. Ja. Wie viele werden produziert? Wer antwortet? 80 Millionen. 80? Millionen. Ja, klar, das ist wichtig. 80 Millionen werden produziert. So, werden plus P2 ist passiv. Haben andere auch Fragen? Warum sind immer mehr rote Wesen in der Packung? Warum sind immer rote? Wesen in der Packung? Warum sind sie? Diese werden am liebsten gegessen. Diese werden am liebsten gegessen. Diese. Welche Gummibärchen werden am liebsten gegessen? Welche? Und die Frage ist diese. Welche ist die Frage? Diese ist die Antwort. Zum Beispiel hier. Moment. Welche und diese. Moment. Moment bitte. Es gab ein Foto hier. Kann man hier finden? Fotos? Nein. Das kann ich auch noch hier schreiben, kein Problem. Diese ist die Antwort. Zum Beispiel, die Frage ist welche? Welche? Also welcher, welche? Welches? Welche? In Akkusativ? Welchem? Welche? Welches? Welche? Dativ? Welcome, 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 welcome. Welchem, welcher? Welchem? Welchen plus N. So, Nominative, Accusative, Dative, Masculine, Feminine, Neutral, Plural. Das ist die Frage. Which one? Which one? Die Antwort ist, also hier die Fragewort ist welch und die Antwort ist this.
Aber dann brauchen wir auch noch eine Tabelle. Das wird dann dieser, dieses, diesen, diese, dieses, diese, diesem, dieser, diesem. Diesen plus n. So, wir haben auch der, die, das, die. Aber wenn Sie der, die, das, die sagen, das bedeutet the. Aber dieser bedeutet this one. Also das heißt, Sie fokussieren an etwas. If you want to say which sari you are purchasing, wie schreiben Sie? Which sari? Sari is their sari. Which sari are you purchasing? Versucht mal. Immer wenn es viele gibt, dann fragt man, which one? Und die Antwort ist das hier. This one. Which sari are you purchasing? Welche Sari willst du kaufen? Hat jemand noch Mut? Nochmals? Welche Sari willst du kaufen? Bist und willst? Willst du? Oh mein Gott, bist hat er gesagt. Bist du? Interessant. Bist du kaufen? Okay. Noch jemand? Okay, kein Problem. Entschuldigung. Noch jemand versucht? Which sari? Brauchen wir zwei Verben? Bist und kaufen. Ja. Noch jemand? Which sari? Are you purchasing? Okay, das ist die Frage. Ich will, dass die andere auch versuchen. Bitte schon. Reshma, versucht mal. Alle dürfen Fehler machen. Welcher? Noch jemand? So shouldn't verb be in the second place? Also das ist eigentlich ein Element. Which pen, which sari, which boy, das ist ein Element. Okay. Ja, das ist zusammen eins. Nur welcher macht keinen Sinn. So, noch jemand? Okay, kein Problem. Ich erkläre. I am coming. Try the sentence. I am coming. Ich komme. Ich komme. Und wo ist M?
Sanjay, wo ist M? M ist schon da? M ist auch da. Ja. Dann warum hast du das gemacht? Das verstehe ich Ich nicht. musste zwei Verben. Warum brauchen die zwei Verben? Das ist auch only for base join. Ja, natürlich. Ja. So. Und wenn du sagst, du, zum Beispiel, er hat besser versucht hier, zum Beispiel, was ist, which sari are you purchasing? So here, you und which sari. One is subject and one is object. So, what is subject and what is object? You is subject, sari is object. Ja, richtig. Subject and object. And sari is masculine. Dann, dann brauchen wir hier welchen? Masculine Object. Das ist Akkusativ und Dativ sind Object. Und Verb ist purchasing, kaufen, Akkusativ. Deshalb brauchen wir welchen Sari kaufst du? Das ist wichtig. Das ist falsch. Nächster Satz. Ich helfe diesem Kind. Frage, bitte. To which child are you helping? Which child are you helping to? कौन से बच्चे की हेल्प करते हो तुम? क्या? Welcome Kind helfe. Welcome Kind hilfst du. Welcome Kind hilfst du. So welcome ist die Frage und diesem ist die Antwort. Welcome ist die Frage und diesem ist die Antwort. Welcher ist die Frage und dieser ist die Antwort. Welchen ist die Frage und diesem ist Antwort. Natürlich. Es läuft so. Aber hier ist also auch Hilfe ist auch Dativ Verb. Deshalb ist das Dativ. Ja. Hier auch. Das ist der Grund. Yeah, this is a Hilfe is Dativ Verb, so we use welcome. Genau, richtig. Because of dative only, we are using welcome. I'm. Jetzt klar. Ist das klar? Okay, cool. Dann sind wir hier. Und passiv war dann mit werden, P2, zum Beispiel, ich werde angerufen, er ruft mich an. Es gibt einen Satz, er ruft mich an. Das ist normaler Satz. Aber Sie sollten das mit Passiv. Er ruft mich an. Er ruft mich an. Passiv bitte. Er ruft mich an. Hallo? One minute. Moment bitte.
jetzt bist du da. Und wir sind. Ja. Er ruft mich an. Ja. Er wird von ihm mich. Ich lese ein Buch. Versuchen Sie das zuerst. Ich lese ein Buch. Passiv. Ein Buch wird von mir gelesen. Ein Buch wird Von mir gelesen. gelesen. Ja. Ein Buch wird von mir gelesen. Alles klar, das ist richtig. Also das heißt, Akkusativ war jetzt Juliet, Nominativ. जो Akkusativ था normal sentence में, that became nominative in passive. Das sollten Sie hier auch versuchen. Er ruft mich an. Es wird von ihm nicht. Okay, Versuch. Lass das. Versuch noch eins. Ram kocht Kheer. Versuch das zuerst und dann das. Ram kocht Kheer. You have to just cross. Kheer. Er wird von Ram gekocht. Von Ram gekocht. Sir, can it be each birthday von hier angerufen? Angerufen. Ja, Angerufen. das ist die Antwort. Hier Akkusativ. Akkusativ wird dann Subjekt na. So you have to make ish werde. Ish werde. Zum Beispiel hier. Ish werde. You have to just cross na. Ish werde Ich werde von ihm angerufen. angerufen. Genau. Ich werde von ihm angerufen. Okay. Mein Vater. Half dem Kind. Mein Vater half dem Kind. Ja. Dem Kind wird von meinem Vater Halb ist Gil. Präteritum vom geholfen. Geholfen. helfen, half, geholfen. Ja, ich versuche. Okay. Es wird von meinem Vater dem Kind geholfen. Das Kind, das Kind wurde Nein, hier ist Dativ of yes. Hier ist Dativ. So, normalerweise, was machen wir? Raj bringt die Schokolade. Normalerweise, was machen wir? Wir checken, wo ist Akkusativ. Und dann kreuzen wir einfach. Akkusativ wird dann Nominativ hier. Und dann werden. Und dann von plus Dativ. Okay? So, man kann hier Agent schreiben, Agent. Here it was doer and here it becomes agent. Plus
wenn etwas übrig ist und am Ende P2. Das ist eigentlich die Regel. Aber das ist für Akkusativ. So, was schreiben wir hier denn? Die Schokolade Die Schokolade wird von wird Raj Raj Die Schokolade wird von Raj gebracht. Die Schokolade wird von Raj gebracht. Wenn ich sage, mein Kind sucht den Ball. Passiv bitte. der Ball Genau. Der Ball wird von von meinem Kind gesucht. von meinem Meinem Kind gesucht. Wer fragt was? So what was the dative which we were discussing? I'm coming to the dative now. Okay. Okay? So So, why then? warum meinem? Yeah. Phone. Phone is dative. Oh, okay. Ja, kein Problem. Phone ist Dativ und deshalb Phone. Okay. Meinem Kind. So, das ist eigentlich normalerweise so, wenn es Akkusativ-Objekt ist. Aber manchmal ist Akkusativ-Objekt gar nicht. Dann brauchen wir es für Dativ oder wenn es Akkusativ-Objekt nicht ist. अगर Akkusativ Objekt है ही नहीं या फिर Dativ है Objekt, dann brauchen wir es. So, was war der Satz? Das ist mein Vater half dem Kind. Mein Vater half Dem Kind. dem Kind. Also half bedeutet nicht werden, jetzt wurden. Werden ist für Präsenz Wurden ist und wurden ist für Präteritum. Präteritum. Und hier half bedeutet Präteritum. Dann, was machen wir? Wir brauchen es. जब Accusative Object होता ही नहीं, तो s को बनाते हैं हम लोग नया सब्जेक्ट. So s Wurde. while s Präteritum geht, because it is all about Präteritum here. S wurde Von meinem Vater dem Kind geholfen. von meinem Vater so ist es. Klar? Ja. Das machen wir nochmals, aber in Detail. Cool. Und hier bekannte Produkte, Sachertorte, Mousse, Mühlhausen, diese Produkte gibt es da. Also hier gibt es zwei Produkte. Wir lesen jetzt diese zwei Produkte. Wir haben diese zwei Produkte gar nicht gelesen. Moment. Das sind hier. Also das ist Sachertorte, ein Produkt hier aus Österreich, aber Mousse aus Mühlhausen. Okay. Das können Sie vielleicht nicht so gut lesen. Das muss es lesen. Ja, das wurde mit der weißen Schrift geschrieben. So. Wurde geschrieben. इसको लिखा गया. Also das ist passiv. ये लिखा गया है passive.
ये लिखा गया पासिव, लिखा जा रहा है पासिव, लिखा जाएगा पासिव। हियर जागरण wir nicht, wer macht das? कौन कर रहा है? पे फोकस नहीं कर रहे, काम हो रहा है, पे फोकस कर रहे हैं हम लोग। So, das muss es lesen eigentlich. Ein Produkt vorstellen. Hier einmal lesen Sie die Produktbeschreibung, beantworten Sie dann die Fragen. Also hier gibt es Fragen, was wird produziert, woraus besteht das Produkt, seit wann gibt es, wo kann man das Produkt kaufen, wo wird es hergestellt, was kostet es, alle diese Antworten sind hier. Muss aus Mühlhausen. Muss ist eigentlich Produkt und das ist der Ort. Es steht überall in Deutschland im Supermarktregal. Überall. Also das ist wirklich so beliebt. Lecker. Überall in Deutschland im Supermarktregal. Aber auch in Madrid und Rio de Janeiro. But not only in Germany, it's also in Madrid, Spain or Rio de Janeiro. Pflaumenmus aus Mühlhausen ist ein Verkaufshit. Shit मत बोल देना इसको, Verkaufshit. S and then hit. Verkaufshit. Verkaufshit bedeutet sehr beliebt. Die Menschen kaufen das sehr gerne. Das wird verkauft, gegessen, überall. Nicht nur in Deutschland, aber auch in anderen Ländern. Das ist ein Verkaufshit. Die Zentrale der Firma, Zentrale bedeutet Hauptsitz. Hauptsitz, was ist Hauptsitz? Head Office. Haupt is Main. Hauptbahnhof, Main Railway Station. Hauptfirma, Hauptperson. So Hauptsitz bedeutet, die Zentrale der Firma ist heute ist das in Mönchengladbach. In bedeutet, das ist der Ort. Ja. Und dort wird vor allem Marmelade produziert. Mainly Marmelade, Jam is produced. So wird und P2, das heißt passiv. Jam is being produced there. कौन कर रहा है is not important, but काम हो रहा है. Die Früchte kommen fast alle aus Europa. Also das ist aus Früchten und sie kommen aus Europa. Das Mus wurde zuerst 1908 in Mühlhausen in Thüringen produziert. Wurde produziert. Passiv aber Präteritum. First time it was produced. Und jedes Jahr werden, also hier auch wurde und P2 und jedes Jahr werden heute Millionen Gläser hergestellt. P2 every year millions of glasses. Also das ist dann ein Glas zum Beispiel. Und Millionen Gläser werden hergestellt, produced. Ein Glas kostet etwa 2,50 Euro. Das Mus besteht aus Pflaumen, Zimt und andere Gewürzen. And besteht bedeutet, it contains, what is the ingredient? किस चीज की ये बनी है? Und das ist aus Pflaumen, Zimt und andere Gewürzen. Gewürzen bedeutet herbs, others जो भी जड़ी बूटियां हैं, they are used मसाले, aber hauptsächlich Pflaumen und Zimt und andere Gewürzen. Das genaue Rezept ist Zimt ist
sehr bekannt bei uns auch. Zimt. Also jeden Tag nehmen wir das auch eigentlich. Was ist Zimt? कौन सा पत्ता यूज करते हैं हम लोग सब्जी में? सिंट. काली चीज, तेज पत्ता. Und es gibt auch noch schwarze, तेज पत्ता ना? Okay. Zimt ist vielleicht Dalchini. Das ist Dalchini. Zimt ist Dalchini eigentlich. Ja, das ist doch gehört. Also Pflanzen für Duft, Sugand के लिए. Zimt, Pflaumen und andere Gewürze, sie werden auch dann hier verwendet. They are also used. Das genaue Rezept ist geheim, but we are not going to share the exact recipe. फिर तो आप ही बना लोगे. Das teilen Sie nicht. Das ist ein Geheim. It's secret, top secret. Das Produkt wurde oft getestet und liegt immer auf Platz 1. Immer wieder getestet. बार-बार इसके tests होते हैं and it is always number 1. Es schmeckt einfach am besten. It tastes just simply great. Am besten. Einfach und simply the best. Am besten. Ein Besuch auf der Internetseite der Firma macht richtig Appetit auf Mousse und Marmelade. Also wenn Sie sowas sehen, dann wollen Sie auch gerne essen. Also das sagen Sie. So, was wird produziert? Was wird produziert? Mousse. Mousse wird produziert. Komplett Name ist Pflaumenmus. Und woraus besteht das Produkt? Woraus? Was gibt es da? What this product contains? Ingredients. Woraus? aus Müll auskommen. Besteht means what it is made of. Content, ingredient. Pflaumen, ja, Zimt und andere Gewürzen. Woraus besteht? Seit wann gibt es das Produkt? 1908. Seit 1908. Hier ist die Antwort. 3. Und Antwort 1. Und Antwort 2 ist hier. Wo kann man das Produkt kaufen? Wo? Das sieht vielleicht nicht so klar von Ferne. Aber die Antwort ist hier. Überall in Deutschland im Supermarktregal, aber auch in Madrid, in Rio de Janeiro. Oh, Entschuldigung. Also das ist dann 4. Antwort 4. Wo wird es hergestellt? Where it is produced? Ort, wo? Mönchengladbach? Hier. Dort wird vor allem Marmelade gelagert. Oder hier? Nein, Ja. das war zuerst. Dort ist vor allem
Marmelade. Und was ist da noch? Was kostet es? Was kostet es oder wie viel kostet es? Das Gleis. Heute das Produkt produziert in München, Wo? Gladbach. Ja. Suest is produced in Damals, Fine. damals war das hier in in Thüringen Thüringen. und heute Heute hier. in, ja. Ja. Und wie viel kostet das? 2,50 Euro. Das sind dann 6. Genau. Das ist die Antwort. So, das ist Mousse. Millionen Gläser. Okay, das können Sie lesen. Das war nicht so klar, aber das kann man hier. Die juicy Seite, you streiches, juicy Seite. Sweet side of Austria. Wer will lesen? Shilpa, willst du? Ja. Bitte schon. Ein echtes Stück Wein. Wein oder Wien? Wien. Wien. Ja. Echtes. Real piece of Wien. Ja. Was der echtes ist? Echtes is real. Seit 1832 ist die Originalsachertorte die wohl berühmteste Torte der Welt. Das Originalrezept ist ein streng Gehütetes. Gehütetes. Geheimnis unseres Hauses. Saftiger, flaumiger Schokoladenkuchen wird mit hausgemachter Marillenmarmelade Marilyn. Ja. Marillenmarmelade serviert perfektioniert wird diese kostliche Torte mit einer edlen Kuvertur. Die Original-Sachertorte wird in reiner Handarbeit von unseren erfahrenen Konditoren. Konditoren hergestellt. Okay, klar. So ein echtes Stück Wien. Wien ist eigentlich die Hauptstadt von Österreich. Ja. Österreich ist zwar ein kleines Land, aber da gibt es mehr Süßigkeiten als in Deutschland. So, das ist auch ein echtes Stück. Das ist also etwas sehr Wichtiges aus Wien, aus Österreich. Wir wollen ein bisschen Österreich kennenlernen, dann sollten wir auch das. Seit 1832 ist das originale Sachertorte die wohl berühmteste Torte der Welt. Also Sie sagen, das ist eine der bekanntesten Torten der Welt. One of the most famous, berühmteste Torte der Welt, of the world. One of the. Das Originalrezept ist ein streng gehütetes
Geheimnis. Also das heißt, sie teilen das nicht mit. Natürlich, das ist Schatz für sie. It's their secret treasure, so they don't want to share. आप खलो खरीदो, aber wir teilen nicht, wie das gemacht wird. Das ist streng gehütetes. Gehütetes का मतलब है बहुत ही सावधानी से छुपा के रखा हुआ, राज की तरह. Strongly, बहुत ही carefully. Geheimnis unseres Hauses. This is top secret of our house. Our house means our company. Because Zachertorte is the product of this company. House is here company. Is it the name? Zaka Torte is the name for the Swiss titan. Ja, das ist eigentlich Name der Torte. So Kuchen und Torte. Kuchen is cake und Torte is cream cake. Okay? Und Sacher ist der Name. This is name of a cream cake. So this is the sweet side of Austria. So, Sie sagen, Sacher ist vielleicht Hotel, Sacher ist die Firma. Sacher Torte means the cream cake of the company Sacher. So they call it Sacher Torte. Sacher नाम की कंपनी का cream cake. Und saftiger, flaumiger Schokoladenkuchen. And this is a juicy. The both words are for juicy. Juicy chocolate cake. Wird mit hausgemachter Marillenmarmelade verfeinert. And this is verfeinert means this is made. Also wird und P2 nochmals passiv. Passive is especially used for recipes. How means if you want to say the process. So passive is for process. Why we need passive? Why we need passive sentence? We need for some process. And when फाइन किया जाता है उसको, बनाने के बाद में उसको एक प्रॉपर लास्ट टच दिया जाता है, फाइन बना के बेचते हैं उसको अच्छे से. मार्मलाड है, हाउस gemachter मीन्स होममेड, मतलब हमारे घर में हमारी कंपनी में हम खुद ही बनाते हैं उसको बहुत ध्यान से, हमारे हाथों का कमाल है ये. Juicy Schokoladenkuchen wird mit hausgemachter Marmelade verfeinert. And this marmelade is also made by hands, hausgemacht. Means in our house. Perfektioniert wird diese Köstliche. Köstliche bedeutet delicious, very tasty. Perfektioniert, perfection दिया जाता है इसको. Mit einer edlen Kuvertüre. Kuvertüre मतलब इसके ऊपर चॉकलेट की प्रॉपर कोटिंग की जाती है. कोटिंग इज Kuvertüre. Die Original Sachertorte wird in reiner Handarbeit von unseren erfahren experience und experienced, and page 5 becomes adjective, and if it is adjective then you also need adjective ending. So this is the ending. Konditorinnen und Konditoren hergestellt. So this product is actually the actual handwork of our हमारे हलवाइयों का कमाल है ये. Confectionery. Sir, can you repeat again? Erfahren is adjective. It's not the verb. Here it is adjective. All the page 5 are adjectives.
For example, kochen is the word. Kochen is verb. Gekocht is Peschwai. Yeah. Also Peschwai is also adjective, always. जहां जहां पेशवाई है, जो पेशवाई फॉर्म है, वो पेशवाई के साथ एडजेक्टिव का भी काम करती है. एज ए एडजेक्टिव भी उसको यूज किया जा सकता है. So, kochen is to cook. Gekocht means cooked. Now you can say cooked means boiled. Boiled भी मतलब है इसका, मुझे उबला हुआ पानी चाहिए. उबला हुआ means gekocht. And if you want to say water, so it is adjective, but if you want to use one noun after this adjective, then adjective ending is also needed. So ubla hua pani, gekochtes Wasser. Klar? Gekochtes Wasser. So the same way, erfahren means experienced. This is experienced. But now ending is also required. Because after that we have a noun. Yes, that's why. And conditorial, Because why en at the end? dative plural. What is dative? Yeah. So dative plural. In dative, you need en ending. Yeah. So that's why. Erfahrenen, konditorinen, and this is plural. हलवाई का काम, मीठा जो भी स्वीट्स वगैरह, केक वगैरह बनाते हैं, उनको बोलते हैं konditorinnen, konditoren. Female and male cook, but not the normal cook. They are specialist of the sweets, तो हलवाई कह सकते हो उनको. So this is produced, means this is made, prepared by these experienced person. इनके भी हाथों का कमाल है और वो केवल हमारे पास ही है. तो तुम तो दिमाग भी मत लगाना, खरीदो और खाओ, मस्त रहो. This is the realized message. That's okay? Das ist passiv. Nochmals hier. Welt und zwei, also passiv. Wer will jetzt weiter lesen? Vielleicht Reshma oder Niti? Reshma, zuerst? Yes. Bitte. Hier, noch ein bisschen. Im allgemeinen Im elften, after a dative, im bedeutet in dem. After this, any number is there, and if there is a point, so this point will be read like ton. So im elften, this is the ranking. In the 11th, Wiener Wechsel. Im ersten Wiener Distrikt werden heute vom Hotel Sacher rund 300,000 300.000 Deutsche pro Jahr in Handarbeit Handarbeit von 21 Kontinenten und 25 Sprachen hergestellt. hergestellt. So, Handarbeit heißt zum Beispiel so ein Mitarbeiter starb pro Tag 7.500 Eier auf. Bis vor 10 Jahren wurden die Torten sogar noch mit der Hand geschnitten. Heute gibt es dafür eine automatische 7,500. Schneidemaschine, die die Torten
Okay, stopp. Wie viel ist das? 7500. Okay? So, im 11. Wiener Bezirk, also das ist die Adresse, wo eigentlich Hotel Sacher sich befindet oder liegt oder ist. Werden heute vom Hotel Sacher rund 300.000 Torten pro Jahr in Handarbeit von 21 Konditoren und 25 Verpackern hergestellt. This is the address of this Hotel Sacher, and every year 3 lakhs cream cakes are prepared, produced, made in Handarbeit von 21 Konditoren. हमारे 21 हलवाई लगा रखे हैं हमने इस काम के लिए, and 25 packers. They pack and then maybe send. Can you spell please? Produced. या उत्पादन करना, बनाना, herstellen. Handarbeit heißt zum Beispiel, and if we are mentioning Handarbeit, what it actually it means? हम मशीनों को कम काम में लेते हैं. Handarbeit heißt, eine Mitarbeiterin schlägt pro Tag 7500 Eier auf. Aufschlagen. Every day, one single person will schlag. Schlagen मतलब 7500 अंडे तोड़ते हैं पर डे. Viel. Bis vor 10 Jahren wurden die Torten noch mit der Hand geschnitten. Till last 10 years. 10 years पहले तक हम लोग ये केक को काटने का काम भी हाथ से ही करते थे. Geschnitten. Heute gibt es dafür eine automatische Schneidmaschine, but now we are cutting the cake with the help of automatic cutting machine, Schneidmaschine. Die Torte teilt, die Maschine teilt die Torte. Okay, next, wer ist da? Sanjay? Am besten. Am besten gemischt. Am besten man gemischt ein Stück Originaltorte ungejustem Schlagobers und eine Tasche Kaffee oder Tee. If you want to enjoy, if you want to have the real taste of this cake, then eat the cake with ungejustem. ये खुद मीठी है, तो साथ में जो श्लाग ओबर्स आप खाते हो, श्लाग ओबर्स का मतलब ये पेपर्स क्या आते हैं वो मिर्ची के पपड़ी टाइप में, बस ऐसे नहीं है, वेपर्स, बट दे शुड नॉट बी स्वीट. उनगेजुस्टम, उनके साथ में प्लस कॉफी और टी, then you will have the real taste. जो केक के साथ कॉफी टी पिएंगे तो फिर इनका टेस्ट अलग आएगा. ये कह रहे हैं कि बेस्ट तरीका यही है हमारी इसका असली स्वाद लेने का. या Sacher. Mein Gott. Checken wir. Und hier muss man, also hier gibt es dann Definition, Erklärung. Hier gibt es Erklärung. Versucht mal. Prithi oder Resma, lies mal, wir ordnen zu. So, eine Seite gibt es Definition, Erklärung. Andere Seite gibt es Nomen. Ja, Resma. Ohne Maschinen produzieren will be in Handarbeit, I think. Ja, ohne Maschine produzieren. Das ist dann Handarbeit. Richtig, ohne Maschine.
ist in Handarbeit. 2. Auch Yes, yes, yes. die Menge, die in einem Jahr hergestellt wird. एक साल में जितना प्रोडक्शन होता है उसको क्या बोलेंगे? Jahresproduktion. Yeah, this is ein Verwenden. Ein Menschen, der Produkt, ein Fakt. Eine Maschine, die ein Produkt automatisch teilt, ist Beruf, Bezeichnung für einen Menschen, dort stellt Konditor. Konditor, Halwai. Viele Leute kennen es. Also das ist dann bekannt, berühmt. Okay, Adjektiv. Viele Leute kennen es. Bedeutet berühmt. Berühmt oder bekannt. Ja. Das Gegenteil von trocken. Here in the text there was a word and that was opposite to dry. There was word juicy. Saftisch. Saftisch. Jemand hat viel Routine. Means a person has a lot to do. Busy or experienced? Erfahren vielleicht, hier in diesem Kontext könnte es sein. So, erfahren. Erfahrene Person. No? Erfahren ist der Adjective Wort. Ja. Das Gegenteil von sauer? Juice. Sweet. Short and sweet. Eier, Salz, Zucker, Mehl, das sind dann die Zutaten. Zutaten, ingredients, what all this has. Backpulver, Orangensaft, Jol, Butter, etwas Milch, Kuvertüre, उसकी coating, Marin Marmelade, das alles muss man haben. Okay? Jetzt nehmen Sie das als Hausaufgabe. Das können Sie als Hausaufgabe nehmen, Rezept erklären. Es geht um vielleicht Khinkali, Hiatsi. Okay. Das sollten Sie zu Hause mal lesen. Okay? Seite. Welche Seite ist das? 221. Das nehmen Sie als Hausaufgabe und das hören. Das haben wir schon gelesen. Putzt man sich die Zähne? Was ist das Wort? Zahnpasta. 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 Gehen Kopfschmerzen weg. Welche Erfindung? Aspirin. Aspirin. Macht man zum Beispiel Schuhe zu? Klettverschluss. Klett. Ja, Klettverschluss. Informieren und entspannen. Fernseher. Fernseher. Richtig. Fernseher. Fahren Menschen täglich ins Büro? Straßenbahn. Straßenbahn. Schon beschrieben. Macht man ein heißes Getränk?
Coffee or the cake? नहीं, macht man, जिससे एक हॉट ड्रिंक बनती है. Coffee machine है. Coffee. Yeah. Nein, das war nicht da. Yeah, it was there. Okay, checken wir. Das checken wir. Bewegt man große und kleine Schiffe. किससे bedeutet? शिप्स, इससे शिप्स को मूव कराया जाता है. प्रॉपलर, शिप श्राउबर. Schrauber. Bringt man ein Auto in Fahrt. Diesel motor. Dieselmotor. Macht man ein heißes schwarzes Getränk. Kaffeefilter. Das ist Kaffee. Das ist Kaffeefilter und das ist dann Teebeutel vielleicht. Das hatten wir. Wir checken das einmal. Okay? Das checken wir. Das ist dann auch Adjective, also analog, digital, also intransparent, Gegenteil, transparent. Teuer, Billig. billig, Billig. langsam, Schnell. schnell, unpraktisch, Praktisch. unattraktiv, Praktisch. unecht, echt, unwichtig, Wichtig. wichtig. So ist es. Einfach, ja. Also, das eins und das ist noch eins. Also zwei Hausaufgaben. Einmal haben Sie bekommen und einmal ist das hier, welche Seite? Das ist 224. Diese zwei sind die Hausaufgaben für heute. Okay, sir. Okay? Ja, das ist dann alles. We have 4 pages left. How many more days is the course for? Also das ist ja fast fertig. Also diese Woche nur. So,